Migros, wieso müssen eure Werbungen immer so perfekt herzig sein? Wirklich gut, die 2017 und Migros-Wichteln, das ist noch etwas ganz anderes. Aber die zwei Miep-Mieps, die sich da irgendwie zusammenfinden, boah, ist das herzig, Mann! Ihr habt mich gekillt, jedes Mal. Wirklich, seitdem dass das Miep Miep nicht rumläuft. Ich kann gar nicht anders. Ich muss in Migros laufen, sonst fühle ich mich schlecht, weil ich jetzt das Gefühl habe, wirklich unter dieser Kasse ist so ein Miep Miep. Wisst ihr, also ich sage euch, Marketing von Migros ist ein anderes Level. Das ist brutal. Wirklich, das ist heftig. Also liebes Migros-Team, falls ihr das irgendwie, gibt's das als Plüschtier oder so? Also Plüsch-Miep Mieps. Falls ihr die habt, ich muss jetzt extra leislich reden, weil meine Frau daneben ist. Das wäre hure schön. Ich sage euch, ich würde sofort go, ich würde go kaufen. Ich würde wirklich, ich würde dort sagen, so, ja, du gehörst jetzt mir. Aber können wir eigentlich mal über das Migros, wie ist das gewesen? Migros Weihnachtswichtel oder so? Also ganz ehrlich, schreibt es mal in die Kommentare, wer das noch kennt. Das ist legendär. Ich glaube, ich muss dazu mal ein einzelnes Video machen. Migros, ihr habt Marketing durchgespielt, alles auseinandergenommen. Man kann es besser gar nicht machen. Ganz ehrlich, wäre auch ein Tränchen.